träume ich von israel träume ich von israel frag ich mich was kann noch werden ich will bessere nachrichten in der zeitung lesen mein arabisch aufbessern mit ihm frieden schließen ich will in gaza meine gedichte lesen dann in den nahostzug steigen in haife halten ein paar kleider und bücher nehme ich mit und zur überraschungsparty meiner großmutter fahren in bagdad denke ich an israel an ihren beitritt an die nahostunion die wie die europäische israel was lachst du mich aus wirklichkeit zeugt doch für das unsichtbare ringen der träume ich will dahin gleiten frei in der luft die sich zwischen haifa und beirut erstreckt will wie die wandervögel ganz europa durchwandern asien und afrika ohne pass ohne nationalität wissen sie mehr über uns als wir je wissen werden unsere konflikte und probleme kennen sie und kommen doch jedes jahr aufs neue zurück muss leider gerade lesen sie werden weniger träume über israel ganz gewöhnliche ich fantasiere über möglichkeiten dich neu zu dichten